Young Africans FC ist ein tansanischer Fußballverein aus Dar es Salam. Zurzeit spielt der Klub in der tansanischen Premier League der höchsten Spielklasse des Landes. Neben seinem Erzrivalen Simba SC ist Young Africans FC der größte Verein Tansanias. Bisher gewannen sie 19 Mal die Meisterschaft, 3 Mal den Pokal und 3 Mal den CECAFA Clubs Cup. Obwohl die Mannschaft national erfolgreicher als Simba SC ist, waren sie bisher in den afrikanischen Kontinentalwettbewerben wenig erfolgreich und schienen zumeist schon in den ersten Runden aus. Bekannte ehemalige Spieler Kongo Demokratische Republik Shabani Nonda Kenia Giorgio Vino Belege AB Vorlage Internetquelle Wartung Zugriffsdatum nicht im ISO-Format Vorlage Internetquelle Wartung Datum nicht im ISO-Format Intensanierville Idarin Ernie Brands Anraken Al-Jemen Dachblatt 30. April 2013 Abgerufen am 15. Mai 2013 Vorlage Internetquelle Wartung Zugriffsdatum nicht im ISO-Format Vorlage Internetquelle Wartung Datum nicht im ISO-Format Wanda Iranzi Entkabang Linkt with Younger Alafrika.com 5. Mai 2013 Abgerufen am 15. Mai 2013 Ewapanese B KP Verhandung am 16. Mai Chang'i matches am 15. Mai 2016 Event am 15. Mai 2016 wurde im ISO-omi